Vom wilden Josef und dem braven Heiner, eine Ballade. Der Jontef sitzt im Apfelbaum und schaut von oben runter. In dem Geäst sieht man ihn kaum, doch ist er ganz schön munter. Hoch oben hat er weite Sicht und träumt sich in die Ferne. Jenseits der Wolken glüht ein Licht, dort wär er jetzt so gerne. In Swasiland und auf Palau, auf Samoa, in Samarkand, auf Tonga, Tuvalu, auf den Komoren, am weißen Strand der Salomonen, St. Vincent und die Grenadinen und auf der Spur von Johnny Depp im tintig-blauen Meer der Karibik. Korallenriffe in Djibouti, durch Regenwald in Suriname, Aruba, Curaçao, Guinea, selbst Kiribati ist die Reise wert. Macau und Madagaskar, Santa Lucia, Togo, Tonga und was es sonst noch alles gibt in dieser schönen, weiten Welt. Des Jontefs Darling ist der Heiner. Der Heiner ist ein bisschen schwul, ete petete, doch an sich ein feiner Kerl, stets zuverlässig und auch ziemlich cool. Die beiden, Happy Heiner und der Jontef, die sind ein Herz und eine Seele. Wobei der Jontef ist der Chef und Heiner hört auf die Befehle. Die zwei haben vieles schon erlebt. Sie waren auf Java, als die Erde bebt. Am Ätna spuckte der Vulkan. Sie suchten Schutz vor dem Orkan, ganz pudelnass im Tropenregen sah man die beiden Freundschaft pflegen. Sie lagen still im Schlaf, als die Lawine ihre Hütte traf. Und als die Welt fast unterging, da machten sie ihr eigen Ding. Eh etwas Heiner, Jontef mag zu trennen, wird er noch wasses, nasses Wasser brennen. Wie oben schon gesagt, im Apfelbaum sitzt Jontef ganz allein. Und wo ist Heiner? Der hockt für wahr, man glaubt es kaum, im Eck und macht sich klein und kleiner. Weil er liebt anders als sein Weggefährte, das Hausgemachte, Brave und Bewährte. Im Knüll, da geht er gerne wandern, er reiste auch schon mal durch Flandern, auf Sylt, da war er einmal ziemlich wild, im Westerwald hat er ein Käferchen gekillt. Im Hunsrück ist er auch gewesen, in den Vogesen hat er Heinrich Böll gelesen. Den Dom zu Köln hat er bestiegen und im Neandertal hat er sich rumgetrieben. Am liebsten aber ist er doch zu Hause und er gesteht, je nun, ich bin nun mal Banause. Manchmal ergreift ihn stille Wut, weil Jontef lockt ihn in die Ferne. Wenn's ihm im trauten Heim geht gerade gut und er dort lebt so still vergnügt und gerne. Lass mich in Frieden, denkt er vor sich hin. Ich bin halt so, weil ich der Heiner bin. Geh du hin, wo der Pfeffer wächst, hast mich die längste Zeit verhext. Der Jontef hört dergleichen kaum, hockt stur und unverdrossen in dem blöden Baum und hegt und pflegt
den immer gleichen Traum von Weite, Ferne und Exotik, von Mystik, Nautik und Erotik. Der Jontef ist ein Sonderfall. Irreparabel hat der Bursche einen Knall. Doch da, oh je, ihr glaubt es kaum, er fällt herunter von dem hohen Baum. Ein Plumps, ein Schrei, als wie in höchster Not. Oh Gott, wahrscheinlich ist der Jontef tot. Auf Jontefs Grab pflanzt Heiner männertreu, bekreuzigt sich, beginnt sein Leben neu. Das war die Ballade vom wilden Jontef und dem braven Heiner.